Herzlich willkommen bei Einfach nur Rohstoffe. Ich bin der Cornell und ich freue mich, dass du heute wieder eingeschaltet hast. Es ist endlich soweit. Der Goldpreis hat auf Monatsbasis den höchsten Schlusskurs ever in US-Dollar erreicht. Wir sind über 2000 US-Dollar, die wir auf Monatsbasis geschlossen haben. Das ist ja ein richtig großer Meilenstein für Gold und dann natürlich dann auch für den Gold- und für den Silbermarkt und die ganzen Minen und was alles dranhängt. Und deswegen heute ein Video zu Gold und Silber. Wir schauen es uns an, charttechnisch, was wir jetzt zu erwarten haben nach diesem Ausbruch. Ich lehne mich aus dem Fenster und sage, wir sehen in 2023 auch noch neue Allzeithochs bei Gold. Deswegen ja, schaut zu, schaut ins Video und viel Spaß. Gold und Silber, der Ausbruch ist da. Und als allererstes einen kurzen Blick, ich habe es ja im Intro schon gesagt, Gold mit dem höchsten Monatsschluss überhaupt bei, glaube ich, 2036 US-Dollar, der gestern geschlossen hat. Die Futures waren sogar bei 2057 US-Dollar, also ja, über diesen 2000er Marke, die so ja, psychologisch wichtig auch ist. Hier mal einen Chart von Jahr 2000 an, wo der letzte Bullenmarkt jetzt begonnen hat. Ja, und wir sehen, dass wir hier diese Kerze, diese grüne, dieser Körper ist so hoch wie noch nie in den vergangenen Jahren. Also das ist dieses Allzeithoch, wo es hier geschlossen hat. Also es sieht wirklich sehr, sehr gut aus, charttechnisch, aber da kommen wir gleich noch weiter dazu. Diese psychologische Marke ist nun gefallen und sollte neue Interessenten anlocken. Also insbesondere auch Retail-Interessenten, also ja, gemanagtes Geld zum Beispiel oder auch der Kleinanleger und so weiter. Wessen Interesse es mit Sicherheit schon die letzten Jahre geweckt hat, ist der Zentralbanken. Ja? Heimlich, still und leise akkumulieren die Zentralbanken weltweit immer neues Gold, insbesondere die Asiaten, ja, diese ganzen Länder, wo wir es auch drüber hatten, die BRICS-Staaten und so weiter. Die kaufen immer mehr Gold, ja, um sich natürlich auch abzusichern gegenüber den US-Dollar, gegenüber überhaupt ihre Währungsreserven halt im wirklichen Geld angelegt zu haben, nämlich in Gold. Und wir sehen, dass 2022 schon ein Rekordjahr war in den letzten 10, 12 Jahren. Und 2023 sind es jetzt erst 3 Quartale gewesen hier in dieser Grafik. Also auch hier das 4. Quartal, wenn es ähnlich stark wird wie das 3., werden wir auch in 2023 einen neuen Rekord sehen. Da gehen also ein paar Tonnen Gold, die den Besitzer wechseln und üblicherweise in die Tresore der Länder im Osten wandern. Also hier 1,2 Tonnen ist 1200 Tonnen ist hier die oberste Linie, also das ist einiges. Technisch gesehen gab es vergleichbare Situationen beim Überwinden dieser Tausender-Marke. Die war damals 2009. Ich habe da ein interessantes Schaubild gefunden. Zeige ich euch mal. Ja, und zwar war hier auch mit mehr oder weniger dem Beginn von 2008 ist der Goldpreis da mal an die 1000 US-Dollar rangestoßen, ist wieder zurückgekommen, ist dann nochmals 2-3 Mal angestoßen und erst als es im September 2009 diesen Monatsschlusskurs über diesen 1000 US-Dollar gab, ging es dann hier ordentlich berghoch und innerhalb von 3 Monaten ging es hier bis auf dann ja, um 22,63% nach oben. Also das würde, wenn wir das heute sehen würden, ja, ähnlich, wir sind mehrfach dran gestoßen, sind sogar durchstoßen, aber immer zurückgekommen auf Monatsbasis bis jetzt auf diesen Monat, wo wir jetzt bei 2000, ja, was war es? 36 US-Dollar sind. Und wenn wir von dem jetzt ausgehen und nochmal 22,6% draufrechnen würden, würden wir hier in dem Bereich 2480, ja, vielleicht 2500, so in diesem Größenordnung, also 2500 US-Dollar, würden wir landen, rein charttechnisch, in den nächsten 1, 2, 3 Monaten, wenn es so ist wie damals in 2009. Auch der Chart sieht nun charttechnisch stark nach einem Ausbruch über das Allzeithoch aus. Auch dazu nochmal eine interessante Grafik, die ich gefunden habe. Und wir gehen zurück hier bis ins Jahr 2020, damals die Corona-Tiefs, wo wir hier bei 1400, 1450 in der Größenordnung nochmal waren. Ja, und seitdem hat sich mehr oder weniger eine große Head and Shoulders Umkehrformation gebildet, also so eine sogenannte Inverse Head and Shoulders. Ja, wir sehen die linke Schulter hier, die mit dem Tief irgendwo bei 1700 war im Januar 2021, dann
der Kopf, der mehr oder weniger das Tief im Oktober 22 war, mit $1.600 oder knapp drunter oder um die $1.600 und jetzt mehr oder weniger die rechte Schulter mit dem Tief jetzt im Oktober, wo wir die 1.800 ja nochmal angepiekst hatten. Ja, und jetzt wäre mehr oder weniger mit einem neuen Allzeithoch diese Formation, die sich dann auflösen würde. Und auch hier heißt es, wenn man den Kopf bis zu dieser Ausbruchlinie nimmt, sind wir bei 28%, die das steigen würde nach dieser Chartformation. Und wenn wir 28% draufrechnen, ja, da können wir auch wieder von 2000, da sind wir auch etwa so bei den 2.500 US-Dollar. Also viel deutet auf 2.500 US-Dollar hin, die jetzt in den nächsten Monaten erreicht werden könnten oder sollten, wenn die Chartformationen so stimmen und auch so aufgelöst werden. Zyklisch gesehen hat Gold ebenfalls das Potenzial für zeitnahe neue Allzeithochs. Auch da hatte ich ja mal schon mal drüber gesprochen. Ich habe noch mal ein Bild mitgebracht, ein Schaubild, das das gut zeigt. Es gibt ja immer diese Zyklen, diese Jahreszyklen, 4-Jahreszyklen, 8-Jahreszyklen, noch längere und so weiter. Ja, und hier schreibt der das gepostet hat auf Twitter, dass das 4-Jahres-Low hier in 2018 war. Dann mit diesem Hoch und dem nächsten 4-Jahres-Low hier 2022 im Oktober war dann das 4-Jahres-, das 8-Jahres- und das 40-Jahres-Tief. Und von hier an sollte eigentlich der nächste Zyklus nach oben gehen. Ja, und auch hier hat er jetzt zum Beispiel eingezeichnet, dass es so ein Yearly Cycle Low hier wohl im Oktober 2024 gemacht wurde, also ein Jahr später nach den Tiefs, die wir da letztes Jahr hatten. Und auch hier sehen wir, dass wir ausgebrochen sind über diese Nackenlinie und jetzt nach oben der Weg frei ist. Auch dieser MACD, sagt er, ist natürlich noch richtig Potenzial nach oben. Also wir sind bei weitem noch nicht in irgendeinem überkauften Bereich. Also es ist noch richtig Platz. Der RSI ähnlich bei 60 und er kann weit über die 70 steigen, bis es hier irgendwo nachlassen sollte mit diesem Schwung. Also auch da sieht es wirklich sehr, sehr gut aus. Was mir aufgefallen ist, die letzten Tage und Wochen, dass die Majors, also die großen Minen, so ein bisschen outperformen bereits den Goldpreis. Und das ist auch ein Zeichen, dass wir den Boden erreicht haben. Auch wahrscheinlich, weil sektorfremdes Geld natürlich in den Markt strömt. Die können schlecht in irgendwelche Kleinstwerte gehen, sondern die gehen natürlich dann in den Newmont, in den Barrick, in Agnico Eagle oder in die großen Indizes, wie zum Beispiel den GDX. Und deswegen habe ich mal hier den GDX, den Van Eck Gold Miners, mit Gold verglichen seit den Tiefs hier vor 2 Monaten im Anfang Oktober. Ja, und wir sehen, dass der GDX da 22% plus gemacht hat seit diesen Tiefs, auch von Gold, und der Goldpreis nur knapp 12%. Also hier sehen wir, dass man schon doppelt so stark gelaufen ist. Bei ein paar ganz kleinen Minen, die richtig Potenzial haben, da sind wir teilweise schon 50, 80, 100% im Plus seit diesen Oktober-Tiefs. Also das ist richtig explosiv, wenn das mal wirklich losgeht. Und auch die TSX Venture, das ist die Börse in Kanada, an der ja diese ganzen vielen kleinen Explorer, Developern so gelistet sind. Da sieht es auch so aus, wie wenn es eine erste Trendwende eingeleitet werden konnte. Eventuell muss es natürlich sie noch bestätigen, aber auch das ist ein Anzeichen, dass wir eher nach oben gehen als nach unten. Und das sehen wir hier, das ist ein Jahreschart, dass wir hier im Oktober und November jetzt hier Ende Oktober so das richtige Tief hatten bei der TSX Venture. Mal sehen. Ich bin wirklich sehr gute Dinge, dass wir in der nächsten Zeit hier dann wieder nach oben laufen. Aus den gerade genannten Gründen. Wo wir ein bisschen aufpassen müssen diese Tax-Loss-Selling-Geschichte in den USA und in Kanada. Da können ja die Anleger die Aktien abstoßen, die sie dieses Jahr gekauft haben und die im Minus sind, und dann dürfen sie den Differenzbetrag mit irgendwelchen Gewinnen verrechnen. Das ist ähnlich wie bei uns, nur bei uns ist es kein Zeitpunkt, wo man irgendwie verkauft haben muss, aber bei uns ist ja auch, wenn man zum Beispiel eine Aktie im Minus ist und sie verkauft, kann man das verrechnen, dass die Bank mit Gewinnen, die man bei anderen Aktien gemacht hat und auch schon
realisiert hat. Also ähnliches bei denen, nur bei denen gibt es eine Deadline mit, ich glaube, Weihnachten oder so, oder ich glaube zum Jahresende, aber meistens sind die meisten Verkäufe dann vor Weihnachten. Das heißt, ihr könnt nochmal von der Seite nochmal ein bisschen ein Problem kommen, aber wenn es jetzt schnell geht, und ich habe ja im Intro gesagt, dass ich ein neues Allzeithoch sehe, noch dieses Jahr, dann könnte es auch sein, dass diese Text-Loss Selling dieses Jahr nicht wirklich auffällt, oder sie war bereits und hat hier Ende Oktober geendet und jetzt geht es mehr oder weniger nach oben. Wir werden sehen. Das Sentiment an sich im Goldsektor ist weiterhin nicht euphorisch und wir sind noch weit weg von irgendeiner Manie, die dann vielleicht auch einen Top irgendwann mal wieder begünstigen würde. Auch da habe ich einen interessanten Chart gefunden. Der ist auch relativ langfristig, 2014, also 10 Jahre. Und da sehen wir, wenn in diesem unteren Bereich, wenn wir hier über diese 70, 75 gelaufen sind, dann war natürlich eine Euphorie, aber auch die kann lang anhalten. Wir sehen, diese Euphorie war hier 2019 bis dann in die Hochs 2020 hinein. Da waren wir über ein Jahr lang in der euphorischen Stimmung hier und der Preis des Goldes ging natürlich auch nach oben und die richtigen Tiefpunkte waren natürlich hier 15, 16, kurz bevor es dann, oder Ende 2015, kurz bevor der erste Schwung nach oben ging. Ja, und auch hier 2018, wo wir mehr oder weniger die Tiefs dann auch hatten. Und auch September, Oktober 22, das letzte Tief, wo die Stimmung extrem war. Jetzt sind wir im neutralen Bereich, auch da. Also ist noch richtig Luft nach oben, auch für den nächsten Aufwärtsschwung. Wie könnte es dann kurz- bis mittelfristig weitergehen beim Goldpreis? Hatte sich ja gerade schon ein bisschen angedeutet, in welche Richtung es gehen kann, rein charttechnisch. Ich habe da noch was gefunden auf Twitter. Der sagt, nach diesem Triple Top, wenn er jetzt dieser durchstoßen wird, kommt der erste Schwung hier. Da sieht er 2250 als mögliche Zielmarke, bis es dann dort zu einer kurzen Verschnaufpause kommt und dann nochmal weiter auf diese 2550, sagt er jetzt. Ich hätte jetzt 2500 als runden Wert gesagt. Also sowas bis Februar, März hinein, April. Ich meine, die Saisonalität bei Gold und Silber geht ja auch, ich glaube, bis April etwa. Also in der Zeit kann es gut sein, dass wir hier 2550 Dollar sehen. Also wir haben 25% von hier. Ich will nicht wissen, was da dein der Silberpreis bis dahin macht und die Minen, aber kommen wir natürlich noch im Laufe der Zeit dazu. Also das wird richtig spektakulär, wenn es denn so kommt. Noch eine zweite Meinung diesbezüglich. Auch hier wird davon ausgegangen, dass wir so die 2520 sind es hier, 2550 hier bis März rum erreichen könnten. Ja, und dann würde es wieder konsolidieren und dann wird interessant sein, wie weit wir konsolidieren über den Sommer hinweg. Es könnte sein, dass wir hier beim Allzeithoch 2080 der ersten Gegenbewegung dann wieder nach oben sehen oder vielleicht sogar bei dieser 2000er Marke, die wir jetzt überschritten haben, dass da der Kurs dann wieder dreht oder es gibt einen wirklichen Sell-off und dass die ganzen Bullen wieder ins Gras beißen und sagen, hey, es war doch nur ein Fake-Out, ja, da könnten wir sogar bis zu 2840 wieder runtergehen, weil da gibt es dieses Gap, das wir down hier im Oktober jetzt gesehen hatten, bei diesem 1840, vielleicht geht es sogar so weit, ich glaube es fast nicht, also ich kann mir gut vorstellen, dass wir 2024, wie gesagt, diese 2500 sehen und dann nochmal zurückkommen auf die Allzeithochs, die dann logischerweise eine Unterstützung sind und dass wir von dort an wieder nach oben gehen, also ich bin sehr positiv gestimmt und glaube auch, dass wir eher hier eine relativ einen kurzen Pullback sehen, obwohl von 2520 oder 50 bis 2080 sind ja auch weit über 20%, 25%, auch das könnte schmerzhaft sein, aber wir können uns ja schon mal drauf einstellen, in gewisser Form. Dann ist natürlich Gold nicht alleine, sondern hat immer seinen kleinen Bruder im Schlepptau, das Silber und deswegen das Gold- und Silber-Ratio, das eigentlich ziemlich viel darüber aussagt und das zeigt auch ganz klare Anzeichen eines Trendbruchs. Ja, und das ist auch natürlich sehr, sehr positiv dann für Silber, weil wenn der Goldpreis jetzt weiter steigt, steigt natürlich dann Silber noch mehr. Ja. Und hier habe ich auch was mitgebracht, da sieht man, dass es von 2016, 17 mehr oder weniger die Hochs des Gold-Silber-Ratios hier irgendwo bei 125 im Corona-Tief. Ja, dann kam der ordentlich zurück, hier bis fast 60. Und hat jetzt dieses Dreieck gebildet, das je nachdem, in welche Richtung es
bricht, dann einen richtig heftigen Move mehr oder weniger nach sich zieht. Es sieht alles danach aus, als würden wir nach unten durchbrechen. Wir haben hier jetzt die 80, ist schon mehr oder weniger unterhalb dieses Trendkanals, und jetzt sollte es nach unten, mit Schwung nach unten durchbrechen. Auch das zeige ich euch nochmal in einem zweiten Schaubild. Das zeigt genau das. Ja, und da sehen wir hier, das hatten wir nämlich 2009, 10 auch schon mal. Ja, und dort wurde es dann hier wirklich extrem spannend, wie schnell das dann nach unten brach von damals, ich weiß nicht, wo wir hier sind, vielleicht 70 auf knapp über 30. Also da hat sich der Silberpreis dann mehr als doppelt so schnell nach oben bewegt wie der Goldpreis. Und das sehe ich hier auch, diese Möglichkeit. Wir sehen sogar, es ist noch ein bisschen ein größeres Dreieck, da könnte es noch weiter nach unten gehen. Also es kann gut sein, dass wir hier das Verhältnis Gold zu Silber von 1 zu 30, dass wir das in den nächsten Monaten sehen könnten. Also dann schießt der Silberpreis natürlich nochmal deutlich stärker nach oben. Silber grundsätzlich steht knapp über 25 und ist nahe eines 40-monatigen Widerstands. Auch das zeige ich euch. Da sehen wir diese fallende Seitwärtslinie, die mit dem August 2020 hoch bei Silber, wo waren die um die $30, jetzt hier nach unten geht mit mehreren Punkten, wo angelaufen wurde, auch jetzt hier. Und jetzt ist der Moment, wo wir überspringen müssten, diese Trendlinie, um dann dasselbe hier möglicherweise zu triggern, wie auch damals in 2019 bzw. 2020, wo wir auch diese abflachende Linie sehen, und mit dem Durchstoßen dann hier wann war das, Juni oder Juli, ist dann der Silberpreis bis auf 30 hochgeschnellt bis zum August 2020, und auch hier sehen wir 62% von dieser Ausbruchlinie nach oben. Ja, wenn wir hier 62% drauf rechnen würden, ja, kommen wir in den 40er-Bereich, der hier, wenn sich das Ganze reimt, nochmal möglich wäre. Ja. Und wenn das Gold-Silber-Ratio so fällt, wie ich es gerade gezeigt habe, wie es fallen könnte, dann denke ich auch, dass wir hier problemlos 60% sehen, wenn Gold in der Zwischenzeit nur vielleicht 25% macht. Also dann sind wir hier plötzlich in den 40ern bei Silber. Das kann richtig, richtig schnell gehen. In einem noch längeren Zeithorizont sieht es bei Silber ebenfalls nach einem Ausbruch aus. Habe ich hier ein Bild gesehen, es ist auf Quarterly, also quartalsweise. Wir sind natürlich noch nicht im Quartalsende, aber hier sehen wir, dass der Silberpreis über diese Nackenlinie, die damals noch von 2011 an, ja, und dann den 2020er hier nach unten zu ziehen ist, dass sie da auch ausgebrochen ist, ja, und dass es dann natürlich nach oben wieder ordentlich Luft ist, und Gold macht das gleiche auch. Ist auch hier auf Quartalsbasis über diese Nackenlinie ausgebrochen, und der Weg nach oben sollte auch hier frei sein. Das könnte den Silberpreis ähnlich wie 2009 auf ein neues Allzeithoch katapultieren sogar. Ja, und das zeige ich euch nochmal, wenn wir jetzt nicht nur dieses 2019-20, was wir eben hatten, rechnen würden, sondern tatsächlich von 2000 in der Zeit damals 2009. Das war nämlich hier, als dann in 2010 dieser Silberpreis diese Nackenlinie hier unten durchbrochen hatte, ging es 150% nach oben. Ja? Und wenn wir dasselbe jetzt hier sehen und wir da diesen Ausbruch dann 150% draufrechnen, ja, sind wir sogar in den 60ern. Also 60 US-Dollar bei Silber. Wer weiß, wie schnell, damals ging es auch rasend schnell, damals in 2011, von einem halben Jahr. Auch das könnte uns heute blühen. Also das wäre atemberaubend, weil ich würde dann gerne mal wissen, was denn dann tatsächlich die Minen machen, aber da kommen wir gleich noch dazu. Diese Chartformation ließe sich auch nochmal einen Ticken bullischer interpretieren, wenn wir die ganz lange Sicht sehen, wie gerade eben. Und zwar zeige ich euch das hier, da ist das Hoch von 2011 im Silber, macht so eine sie nennt es Symmetric Triangle, und so eine Bowl, also so eine Kugel, Halbkugel, wo wir mehrere Anlaufpunkte haben, die erklären, dass diese Chartformation wohl eine Möglichkeit ist, dass es so ist, ja, und wenn wo wir hier jetzt auch ausbrechen im knapp über 25 US-Dollar, dann ist nach oben natürlich auch ordentlich Platz. Ich glaube, dann ist es hier diese Diagonale, die wir da drauf rechnen können, also auch da sind wir dann in den 50ern bis 60ern, also in die Richtung könnte es gut gehen.
kurz- bis mittelfristig hat Silber Potenzial meiner Meinung nach bis 30 US-Dollar und danach Richtung Allzeithoch hatten wir ja gerade 44, 45 war mal ein Ding, aber das Allzeithoch wird dann logischerweise auch wie so ein Magnet ein Anziehungspunkt sein. Und auch da habe ich nochmal einen interessanten Chart mitgebracht, der genau das zeigt. Das ist damals das 2020 Tiefs bei 11,50 oder was der Dollar bei Silber und dann die Hochs bei 30 Dollar. Und auch hier sieht man, dass es sich so eine Triangelformation ergeben hat. Auch das zeigt er hier auf diesem rechten Bild, wie sich solche Formationen dann auflösen. Sie lösen sich entweder nach oben oder nach unten auf, logischerweise, aber dann wird es im Normalfall immer relativ mit Fahrt sozusagen. Ja, und wenn wir hier sehen würden, und man kann berechnen, wie weit es nach oben gehen sollte. Und dann nimmt man nämlich von diesen zwei Dreiecken die Verlängerungen und guckt, wie viele Prozent das sind, beziehungsweise was für ein absoluter Zahlenwert es ist. Und das wäre mir von 11,50 bis, ich weiß nicht, wo die Verlängerung hier wäre, vielleicht irgendwas mit 32 oder so, wären das mal mindestens 20 US-Dollar. Und wenn wir die dann hier auf diesem Ausbruchsniveau 20 US-Dollar ansetzen, auch hier gehen wir dann Richtung 45, 46, 47, also auch wieder knapp Richtung 50 US-Dollar. Das heißt, auch wenn sich diese Formation hier nach oben auflösen sollte, ja, da sehen wir hier die zwei Marken, die jetzt wichtig sind, 25,85 sagt er und nach unten 20,45. Ja, wenn diese 25,85 nachhaltig überschritten werden, dann ist der Weg frei bis knapp 50 US-Dollar. Ja, und da, ich glaube, das nicht umsonst tun so viele charttechnischen Analysen dann auch in diese Richtung zeigen. Von verschiedenen Seiten, wo man herangeht, ist es nicht von ungefähr, dass das so ist. Also ich denke, die nächsten Monate werden wirklich super interessant und super spannend und hoffentlich auch super profitabel für uns dann logischerweise. Für die Minen bedeutet das natürlich dann eine explosive Mischung. Ja? Das weiß jeder, der in dem Sektor schon ein bisschen länger zu Hause ist. Es geht nach unten leider auch mit einem Hebel und in eine Phase, wo es nach oben geht, auch mit einem Hebel. Ja? Und auch hier habe ich euch was mitgebracht, den GDXJ. Das ist der Van Eck Junior Gold Miners und er zeigt hier, wie damals von 2011 den Hochs nach 2013, wie stark da dieser GDXJ gefallen ist, als dieser Bullenmarkt dann vorbei war, diese Übertreibung. Und er sagt, dieses Possible Reverse, also dieses symmetrischer Move nach unten, der dann in einem Aufwärtstrend auch nach oben wieder gemacht wird. Ja, und dann würden wir hier mit Ende 2022 waren wir bei knapp 25 oder ein bisschen über 25 US-Dollar bei diesem GDXJ. Jetzt sind wir irgendwo bei 38, sagt er hier, und wir hätten dann wieder Potenzial in die Größenordnung 135, 140%. Das wären 38 auf 135, ja, da geht was. Verdreifachung, ja, vielleicht sogar Vervierfachung der Minen. Also sowas ist dann definitiv in den Karten möglich. Vielleicht jetzt nicht in den nächsten 6 Monaten oder 5 Monaten, wo man sagen, da kommt der erste Pullback. Das wäre vielleicht zu optimistisch, aber ich denke, ab 2025, wenn es dann wieder nach oben schießt, wenn die nächste Inflationswelle einsetzt, makroökonomisch und so weiter, also da gibt es viele, dass man dann die Hochs von 2011 auch beim GDXJ wieder anvisieren werden. In einem kürzeren Zeitfenster sind die Hochs von 2020 natürlich klare Zielmarke und das denke ich auch, das werden wir erreichen können, wenn wir jetzt diesen Ausbruch sehen über die 2000, ja, und dann würde wir hier einen Verdoppler mal mindestens sehen, weil wir sehen hier 2020 waren wir irgendwo bei über 50 US-Dollar im GDX. Und ich denke, wir sind bei 27, der Verdoppler ist definitiv drin und ich denke auch dann, wenn mal das Sentiment sich zum Positiven gewendet hat, wenn wieder großes Kapital reinfließt, wenn auch die Kleinanleger wieder drauf aufspringen, wenn begriffen wird, dass wir in diesem Sektor tatsächlich wirklich Geld verdient wird, weil die Margen sind doch da. Jetzt, wenn der Gold- und Silberpreis noch weiter steigt, sind die Margen erst recht da. Dann werden auch viele Anleger investieren, die normalerweise sich vielleicht den Rohstoffsektor, insbesondere den Gold- und Silbersektor, gar nicht anschauen, dann aufmerksam werden. Hey, das sind ja richtige Margen, die haben. Die haben ja einen KGV von, niedrig einstellig. Das ist der Place to be. Und dann denke ich, dass wir da mit Sicherheit die nächsten Monate ordentlich Zug nach oben sehen werden. Ja, also meiner Meinung nach, die Zeit ist also reif, sich in die eine oder andere Silbermine oder Goldmine oder in den GDX, GDXJ, SLI und so weiter, also diese ETFs, kann man sich auch
positionieren, je nachdem, wie riskant man es mag. Und ich denke, dass wir die nächsten Monate richtig, richtig viel Spaß in diesem Sektor haben werden, denn Gold und Silber ist weiterhin noch nicht euphorisch, noch nicht im Fokus bei allen, ja? Auch hier auf dem Kanal. Ich habe jetzt die letzten Monate relativ wenig dazu gemacht, weil ich einfach auch, es war so anstrengend, diese letzten Monate, wo es dann wirklich 2023 ging es ja fast nur bergab in diesen ganzen Minen. Bis auf jetzt diesen Anstieg damals in der ersten Hälfte des Jahres, aber seitdem wirklich nur bergab. Und jetzt, denke ich, ist der Moment gekommen, wo jetzt dieser Wendepunkt da ist, auch mit diesem neuen Allzeithoch bei Gold und Silber, ja, dass wir wirklich jetzt ein Auge drauf werfen sollten, dass wir hier den Zug dann nicht verpassen. Diesbezüglich habe ich dann auch noch eine kleine Grafik, die zeigt, wie in diesen Bullenmärkten dann tatsächlich die Minen auch den Goldpreis dann immer outperformen. Damals vom Juli 2000 bis 2011 gingen die Minen, haben sich versechsfacht, der Goldpreis verfünffacht. Wenn man hier ausgestiegen wäre, 2008 vor dem Crash, hätte sich die Goldminen verfünffacht gehabt, der Goldpreis nur verzweifacht. Also da sehen wir, wie viel Potenzial ist, und auch hier vom November 2015 bis im 2020 die Hochs, sehen wir auch, dass sich die Goldminen mehr als verdreifacht haben, also 200% gemacht haben und der Goldpreis eigentlich nur 70 oder 80% gemacht hat. Also wir sehen, wie impulsiv das Ganze da nach oben geht, und ich glaube, das steht uns bevor, habe ich ja gerade schon gesagt. Ich werde die nächsten Tage noch ein Video bringen zu ein paar Gold- und Silberminen, die ich im Depot habe, wo ich sage, die haben Potenzial, sonst hätte ich sie nicht, sonst hätte ich sie ja verkauft in der letzten Zeit und hätte das Geld umgeschichtet. Klar, es gibt so viele Gold- und Silberminen, ich werde nicht alle sagen können, aber ich würde so ein paar, so 5 Goldminen, 5 Silberminen, vielleicht 6, 7, 8 Silberminen, weil ich da auch ein paar mehr im Depot habe, werde ich ein paar Sätze dazu sprechen und sagen und euch ein paar Ideen geben, wie immer dann auch nur informationshalber, keine Anlageberatung. Und ja, dann bin ich felsenfest davon überzeugt, dass wir jetzt diesen Moment haben, auf den wir jetzt wirklich lange gewartet haben, die letzten 3 Jahre mehr oder weniger gewartet haben. Der letzte erfolgreiche Bullenmarkt war mehr oder weniger vom Corona-Tief bis zum August 2020. Damals ist mein Depot, ja, da habe ich große Augen gemacht, wo da ging es 10% am Tag hoch. Da war ich sowas von begeistert, und jetzt ging es dann 3 Jahre lang leider ziemlich bergab, zumindest im Gold- und Silberbereich. Und ich denke, diese Leidenszeit ist jetzt vorbei, ja, und wir werden wirklich jetzt unseren Spaß haben mit den Gold- und Silberminen. Also, so viel zum heutigen Video. Und dann bedanke ich mich fürs Zuschauen bis hierhin. Wenn es euch gefallen hat, gern Daumen nach oben da lassen, kommentieren, abonnieren, teilen und dem Kanal natürlich bei Twitter und Facebook folgen. Und ich bedanke mich fürs Zuschauen bis hierhin. Ich hoffe, ihr konntet ein bisschen was mitnehmen. Ich hoffe, es war nicht zu euphorisch. Gerne eure Kommentare unten rein, was ihr grundsätzlich dazu denkt, ob ihr es auch verfolgt habt, den Goldpreis, ob es auch für euch so ein Wendepunkt ist oder auch nicht. Also gern unten in die Kommentare, und dann sehen wir uns hoffentlich beim nächsten Video wieder. Bis dorthin, bleibt mir gewogen. Ciao.